willkommen auf meinem Kanal Amalias Kochinsel. Und ich bin wieder mit dem Fleisch dabei. Heute ist in meinem Menü verschiedene Fleischmischung im Bratschlauch. Also, was ich habe hier. So, Schweinefleisch, noch ein Schweinefleisch, das ist diese Eisbein, also 3 Hähnchenschenkel und ein Stück von Rindfleisch. Also, wir machen zuerst Marinade. Kleinen Moment. So, für Marinade, was ich brauche? Verschiedene trockene Kräuter, zum Beispiel Oregano, dann Majoran, getrocknete Knoblauchpulver, so. Dann süße Paprika, so. Pfeffer, Salz, Koriander. Sie können natürlich Ihre Lieblingskräuter nehmen. Dann Muskatnuss. So, Paprika ein bisschen zu wenig. Mache ich noch ein bisschen dabei. Dann Sojasauce und Honig. So, jetzt machen wir alles durchmischen. Ich benutze gleiche Schale, also brauche ich nicht dreckig machen, weil sowieso müssen wir hier marinieren. Und vielleicht noch ein bisschen Olivenöl, damit Konsistenz ist so gleichmäßig wird. Ja. Also, diese Stückchen gehen so rein und die Haxe schneide ich einfach bei manchen Stellen, damit Fett rauskommt und dies auch schneller fertig wird. Jetzt müssen wir alles gut durchmischen, damit das ganze Fleisch mit Marinade ist. So, meine Lieben, Fleisch ist mariniert. Ich nehme Backform und Bratschlauch. So, ich denke, so. Jetzt müssen wir unsere Bratschlauch auffüllen mit dem Fleisch. Das riecht jetzt schon schön. Und wissen Sie was? Ich nehme noch ein paar Äpfel oder 3, weil das gibt auch wunderschöne Aroma. Machen wir zu, passt perfekt. Schicke meine Fleischmischung im Backofen für 2 Stunden. So, 2 Stunden sind vorbei. Jetzt kann ich aufmachen und servieren. So, meine Lieben, mein Gericht ist fertig.
Also ich finde, das passt wunderbar für einen festlichen Tisch. Wenn jeder Gast kann ein Stück aussuchen von Fleisch, was er persönlich mag. Also sieht auch sehr schön aus. Ich bin zufrieden. Ich wünsche euch allen guten Appetit. Kochen Sie gerne mein Rezept nach.